Das können wir gar nicht senden, hör auf, das müssen wir. Warum denn nicht? Das ist die ganze Zeit Piep, muss gepiept werden. Ja, dann mach das Das doch. Wort Ist doch- Piep muss Ah, gepiept ist werden. doch okay. Nein, Mann. Ist doch okay. Erzähl mal die Ihre Brüste wackelten hin und her und der machte. Die Woche. Boah, ist das schief. Oh Gott. Alles gut? Ja, selbst. Auch gut, danke. Hallo, guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Guten Morgen. Schon hungrig? Ja, hungrig, ja. Ich habe aber 16 zu 8, ich darf nicht. Hast du nicht früher Ich habe früher extra. Ist wahrscheinlich hart am Limit zu erlaubt, aber egal. Ach, stimmt. Damit die Leute auch wissen, dass ich gesund lebe, ne? Ja, was hast du da schon drauf gemacht? Gürkchen? Nur Gürkchen, Rührei und ein bisschen Speck für den Kopf. Ja, klar. Was machst du dir Gesundes drauf? Bacon und Ei. Auch für den Kopf? Ja, für den Masse mit 20% mehr Pralität. Und er meinte, ich schließe gleich. Also unser Typ war ziemlich geil. Als wir gestern Abend kamen, der hatte so Locken nach vorne und meinte so, ja, Zimmer hier. So gar keinen Bock gehabt, ne? Und heute Morgen kommt Nein, so ein du hast das Wichtigste hast du vergessen. Was? Der hat gestern Abend hat er noch gefragt, so, wie ein Zimmer? Und ich so, Ja. ja Mann, wir kommen aus Köln, da ist das normal. Ja, und wir so. Überhaupt nicht gefeiert, überhaupt nicht witzig gefunden. So, ne? Und heute Morgen kommt so ein Übermotivierter mit so einem Pflaumenbart, so, also so richtig mit Krawatten. Der kommt da ran und meint, oh, haben Sie gestern keine Visitenkarte abgegeben? Nee, der Kollege hat nicht danach gefragt. Oh, da kriegt der aber Ärger. Richtiger. Alter, Weißt du, ja, pass kein auf, Leben. Visitenkarte gefragt, ne? Und ich habe da drauf geschrieben, weil ich keine dabei hatte, war im Auto, ich hatte keinen Bock in der Kälte rauszugehen. Und dann hat der Rocker oder was? Oder so. Ja, der hat das und ich so, nicht Alter, das steht doch da, das steht doch überall drauf. Warum kannst du das denn nicht lesen? Und dann hat er Rock da, Biker. Ich so, nee, das heißt Bike. Ja. Und das Ich hatte die gleiche Situation. Und da meinte er auch so, weil da stand halt auch, es war genau das Logo, nur Rockstar. Da hat er geschrieben, Rockstar. Hört sich komisch an. Da meinte ich so, schreiben Sie einfach das hier. Aber ihr wart ja- fragt er ihn noch so? Ja, schreibt man das zusammen? Aber ihr wart ja auch im Öko-Hotel, das ist was anderes. Ne? Da ist so geil, ab 23 Uhr kein Wasser, ihr ein Toilette gratis- nur mit Regenwasser. Das, wirklich, das steht einfach auf ehrlich, davor. ehrlich. Danach musst du in den Beutel kacken. Ich hätte den Flur gekackt. Das siehst du mal wieder, was Booking mit Habt seinen ihr Bildern. einen YouTube-Beutel Ich hab das gekriegt? rausgeschickt. Ich wollte So als Geschenk? Was für Geschenk? Das einzige Geschenk, was wir hatten, war eine fucking Haarspange unter unserem Bett. Und er meinte, ich würde das nicht sagen. Ich finde es geil, wenn Leute sich die Arme rasieren, um ihre Tattoos zu zeigen. Nur, dass du jetzt gesehen hast, ich sag das sind schon genauso. Die sind gelasert. Hast du nicht gemacht? Nein, Mann. Alter, das wäre ultra. Das wäre ultra. Gewaxt. Das ist wiederum cool, weil, ey, ganz ehrlich, wenn du einmal gewaxt hast, ja, dann weißt du auf jeden Fall, dass du das, dafür musst du leiden. Dafür musst du leiden. Guck mal, weißt du, wenn ich seinen Bartwuchs sehe, stelle ich mir vor, das zu waxen, das wäre auf jeden Fall richtig fett. Guck mich gar nicht so an, Janne. Wird bestimmt gut aussehen. Ich habe noch eine Aufgabe. Also die Hand. Das, ey, Seine, ja. Alle zusammen. Lukas, das muss gepiept werden. Das muss gepiept werden, das ist zu... Also, Sicher. Weißt du, wir kriegen richtig Ärger dafür. Echt? Danke, Paul. Ich hab zu sagen, schön, dass ihr da wart. Sagst du deiner Mama und deinem Kleinen nochmal, kleinen Bruder noch schöne Grüße, ne? Und ja, bis gleich. Wir sehen uns in Berlin. Was soll ich sagen? Das ist jetzt irgendwie Das Thema einleiten. Also, ja, das ist einfach nur eine Vorsichtsmaßnahme. Gestern, so knapp, keine Ahnung, irgendwann vor Mission 2 Uhr, was
hoffentlich bei Lukas und das in dem Feed gesehen habt, wenn nicht, schon, ne? Hab ich einen miesen Versprecher gehabt. Statt Jochen ist irgendwie Onkel Junkel draus geworden. Aus Onkel Jochen wird Onkel Junkel. Ja, richtig. Macht man nichts, ne? Und jetzt haben wir einfach einen perfekten Punkt gefunden, wo wir das Ganze mal zur Schau stellen können. Wir werden jetzt den Onkel Jonkel mal fragen, ob er uns ein bisschen was aus dem Kinderbuch vorliest. Super. Das ist doch eine starke Idee. Ja. Also so eine 50-50 Chance, dass ich das überlebe. Ey, hält die Treppe uns beide gleichzeitig aus. Geh! Stell mal, wir krachen zusammen ein hier, jetzt geh! Habt ihr einen an der Klatsch, hast du bei euch los? Das wird jetzt eine Rubrik hier. Also Jochen. Ja, Geschichten vorlesen. Geschichte mit Onkel Jonkel. Nee, du hast gerade gesagt, der Max soll vorlesen. Ich kann nicht lesen. Dann Geschichten mit Maxel Dachsel. Let's go! Maxel Dachsel ist echt Aber schlecht, aber auch ganz schön. Aber Jungs, ey, dann setzt euch Rummel schon freut sich auf Warte, Weihnachten. setzt sich aber auch auf Könnt ihr euch die Stühle hier vorne hinpostieren? So, ja, eines Tages. warte, können wir. Warte. Hallo. Ich weiß, Jochen, es tut mir leid, aber. Eines Tages. Du kannst doch nicht ganz ausmachen. Doch, der wir ist müssen doch deine schon so. erotische Stimme hier hören. Okay, eines Tages traf. Da sagte der. Hey, du bist doch meine Stieftochter. Ich habe Du kannst das nicht bringen! Warum Du bist so ein Vorlauf! Warum? Das steht hier alles. Ja. Dann sagte sie, oh nein, erzähl es nicht meiner Mutter. Dann sagte was kannst du denn dafür tun? Na, dann sagte sie, ich kann dir vielleicht Oh Gott. Alter, bitte. Na, sie und f***te sie. Er f***te sie so lange, bis sie kam. Können wir nicht, das können wir gar nicht senden. Hör auf, das müssen wir Warum alles, denn nicht? Das ist die ganze Zeit mit, weil das, du kannst bei YouTube sowas nicht machen. Das Wort Ist das so? F, Piep muss gepiept werden. Ja, dann mach das Das doch, Wort ist doch- Boah, Piep muss Ja, gepiept das ist werden. doch okay. Nein, Ist doch Mann. okay. Erzähl mal die Ihre Geschichte. Brüste wackelten hin und her und der machte Das ist echt so ekelhaft. und ließ das Syndrom daher in den Mund und das war's. Gute Nacht. Wie nennen wir die Rubrik? Warte mal, das war jetzt Grummel freut sich auf Weihnachten. Geschichten aus dem Paulanergarten. war das. Aus dem Polanergarten. Paulanergarten. Doch. Du darfst diese Also entweder einer von Tradition, denen. du darfst diese Tradition nicht einfach unterbrechen. Jochen, wir haben immer in einem Bett geschlafen. Alter, ja, bis heute Nacht. Bis der V8 angekommen ist. Tja. Der hat keine Sekunde gebraucht, um zu schnarchen. Ich dachte, der verarscht mich. Und so ging das die ganze Nacht. Ja, die haben Und der fuckt mich jetzt ab wegen meinen Blubbern. Ich hab dein Schnarchen auch gehört. Das Der Matze. ist kein normales Geräusch. Der Matze so ganz stumpf. Das ist keine. Das könnten Elefant so. Flatulenzen sein. Ja. Alter, das wäre auch krass gewesen. So furzen. Komm mal her, das ist sein Schnarchen. Okay, Schnarch-Contest, ja. Wer hat den besseren Schnarch? Denk mal dran, wer dich bezahlt. Ja, ja. Denk mal dran, wer dich bezahlt. Ich möchte das nicht auf Internet sehen. Lukas, ich würde an deiner Stelle gut aufpassen. Ja, aber das ist ja noch wenigstens in Ordnung. Was? Ich finde Ja. auch, das ist human, oder? Ja. Ich Nee, finde auch, das ist also, Also ich verstehe nicht. Das ist auch also eher das ein- ist krank. Das ist auch eher ein lautes Atmen, das ist gar kein richtiges Nee, das ist ja. So, weil wenn du ein richtiges Schnarchen Schick mir hören das willst, mal pass mal. bitte. Schick mir das mal bitte. Damit würde ich mal, wenn es halt wirklich zum Arzt Hey, geht. ich hatte schon 2 Hast du einen Ballon Termine, aber vielleicht? Ich hab sie. Ja? Ein Ballon oder so. Ja. Das war's auch. Ich bin heute zu nichts mehr fähig. Ich habe einfach nur Bock zu. Und das war's. Es ist unglaublich.
Du weißt, dass wir das alles nicht senden können, ne? Wir basteln schon mal Schönes raus. Was? Wir senden das Raw. Das ist Rock dabei. Ja, Jochen, erzähl du doch mal was. Hier als Stammeshäuptling und Oberchef und Obercaptain McSupergeil des Rock dabei Ist dir Käses. mal aufgefallen, dass er mich jetzt Chef nennt? Ja, wir haben uns oh, heute oh, oh. darauf geeinigt, Wir haben uns heute drauf dass geeinigt. einfach, damit er ständig einen Harten kriegt, er jetzt Chef ist. Wo riecht meine Ich habe Fresse? eine neue Freundin kennengelernt. KI. Junge. Die sieht ja aus wie Enrico in weiblich, Alter. Ja, guck doch mal, was die für Arme hat, Alter. Ja, genau, weil das erste, auf das du geguckt hast. Alles klar. Ja, aber Enrico hat doch auch so. Der hat doch richtig breite Brust, der ist Ja, sag ich. Taiwan, der ist Kante, Rico Alter. als erstes drauf geguckt. Ja, also ganz ehrlich, bei dem weißt du nicht, wo du zuerst hinguckst. Da ist ja alles irgendwie brutal. Das ist Max, willst du mal gute Nacht sagen zu den Leuten? Nee. Okay, gut. Jochen? na. Max, ist warm? Ey, ihr verarscht mich, oder? Ist warm? So, gute Nacht, tschüss. Ist wirklich warm? Ja? Wie warm? Ja. Alles gut da drinne?